Chance bekommen. Bitte. Hey Stefan, komm austrinken. Bitte, bitte. Ja, tschüss. Tschüss. Ah, oh, grüß Gott. Ich habe da noch gerade ein anderes Gespräch. Grüß Gott, YouTube. Alles gut. Ich bin der Fritz. Ja, du bist? Ja, ich bin der Fritz. Hast du schon gesagt. Nein, nur nein. Ah, danke, danke. Ist das nicht der Double? Doch, aber einfach bitte Fritz, einfach. Bitte. Ah, okay. Also, Herr Double, was genau möchtet ihr denn aufladen? Ah, oh, sorry. Ich schlecht aufgeklebt, das schnell zu spritzen. Was genau möchtet ihr aufladen? Ich möchte gerne entweder Selbstexperiment, wo ich lehre Skateboard oder Backflip, oder ich etwas mit Kollegen challengen. Ja. Oder. Ja, einfach recht viel, ein breites Spektrum. Ich kann Musik machen, ich kann. Ja, aber am liebsten eigentlich etwas mit Freunden machen, eigentlich schon. Ja. Mit Freunden? Fick dich doch! Fick dich, geht's doch! Nee, also, ja. Oder einfach einen Tag filmen, wie dass ich etwas mache. Ja. Das wäre auch noch etwas. Ja. Pürschli, das sind mir aber ein bisschen viele Ideen. Ich weiss. Du solltest dich ein bisschen besser fokussieren. Ja, aber ich kann mich doch nicht entscheiden. Was hast du eigentlich das Gefühl? Das kann ich verstehen. Oh, ja. Deine Community oder ja, vielleicht schaut es jemand. Sie soll einfach entscheiden, was. Ja. Was für eine Idee! Ja, ich habe halt schon ein bisschen Erfahrung, oder? Wirklich? Nein. Super. Nein. Bin ich jetzt eingestellt? Nein. Nicht so schnell. Wir möchten zuerst noch wissen, was du für Ziele hast, oder? Ja, also ich möchte den schweizerdeutschen YouTube-Content ein bisschen fördern. Ja, wenn das das Einzige ist, dann Nein, muss ich dir leider sagen, dass... Nein. Ich möchte in einem halben Jahr 500 Abonnenten schaffen. Aha. Das sagen alle, das ist kein Ding, kein Problem, oder? Geld regiert die Welt, oder? Ich möchte doch nicht kaufen, ich möchte mehr verdienen. Was? Ja. Nein. Nein, vergiss es. No, bitte. Es geht Eine nicht. Chance. Fritz, das Lass mich einfach geht nicht. probieren. Einfach probieren. Herr Fritz, es geht nicht. Herr Dubu, vergessen es einfach. Vergessen Einfach es probieren. Einfach probieren. nicht. Okay. Warte kurz. Ist das echt richtig da? Tut doch da bitte mal. Ist das da echt das Richtige? Also, der tut hier bitte umschreiben. Also, Da ist noch unser Stift. Oder dazu. Ja, genau. Was? Ist das ein Schnäbi? Oh, das ist meine Unterschrift. Das ist meine Unterschrift. Lass doch. Das hat ein bisschen Ähnlichkeit. Halt. Ein bisschen, bisschen. Das ist wie nett. Hört bitte auf und sagt mir einfach. Also, ich wünsche Ihnen Durchfall. Auf kein Glück, einfach kein Glück, null. Spiegel. Ja, no. Spiegel. Gut, nächstes.